Hier meldet sich Akandor mal eben aus dem Hörgeschichtenurlaub. Aus einer Anfrage heraus gibt es heute mal ein kurzes Gedicht. Ich garantiere nicht dafür, den Nicknamen der Person richtig auszusprechen. Ich wünsche dir von Manred Du könntest wie in einem bunten Frühlingserwachen immer wieder leise lachen. Auch mögest du die kleinen Winden mit ihren himmelblauen Blüten immer wieder finden und dich dann an ihrem feinen, zarten Glockenklang erfreuen. Lebenslang. Ich wünsche dir, dass ein frischer Blütenduft dir immer wieder in Erinnerung ruft, aus welch schöner Winzigkeit zu dir sein Duft aufsteigt. Selbst wenn sein Kraut am Wegrand steht und schweigt. Ich wünsche dir, dass dich die Zacke von so einem wilden Löwenzahn an deine eigene Einzigartigkeit erinnern kann. Und wie er selbst ganz ohne Geld mehr als tausend Sternchen sendet in die weite Welt. Ich wünsche dir, du kannst von allem deinem Tun endlich auch einmal ausruhen und erinnere dich daran, dass nach der größten Mittagshitze irgendwann auch ein kühler Abend kommen kann. Ich wünsche dir, dass dir ganz leise auf deine und auf ihre Weise die Dämmerung das Kommen einer Nacht anzeigt, bis der Lärm verstummt und der letzte Nachtigallenvogel schweigt. Möge dir ein helles Sternengefunkel dich begleiten im letzten Dunkel, das dir immer wieder doch davon erzählt, wie du als Winzling ausgewählt, zu einem großen Schöpfungsklang mehr und länger als dein ganzes Leben lang. Und am Ende wünsche ich von ganzem Herzen dir, dass du und ihr schon jetzt und hier ein kleines bisschen davon sehen könnt und kannst, was du heute nur erahnst.